Frühling, ein Gedicht. Frühling lässt sein blaues Frühling, ein Gedicht. Frühling lässt sein blaues Band wieder flattern durch die Lüfte. Süße, wohlbekannte Düfte. Wer hat's gesagt? Streifen ahnungsvoll das Land. Wer hat's gesagt? Mathilda hat's gesagt. Ein Gedicht. Ein Gedicht. Ein Gedicht. Ein Gedicht. Wer hat's gesagt? Mathilda. Ein Gedicht. Ein Gedicht. Ja. Frühling. Frühling lässt sein blaues Band wieder flattern durch die Lüfte. Süße, wohlbekannte Düfte streifen ahnungsvoll das Land. Veilchen, ja, du bist's. Veilchen? Wolltest balde kommen. Horch, von fern ein leiser Hafenton. Dich hab ich vernommen. Wer hat's gesagt? Frühling lässt sein blaues Band. Ja. Wieder flattern durch die Lüfte. Süße, wohlbekannte Düfte. Ja. Streifen ahnungslos durchs Land. Ja. Ahnungsvoll. Frühling, ein Gedicht. Ein Gedicht. Mathilda. Heinz Erhardt. Rainer Maria Rilke. Frühling, ein Gedicht. Frühling, ein Gedicht. Frühling, ein Gedicht. Frühling lässt sein blaues Band wieder jetzt flattern durch die Lüfte. Flattern, flattern, flattern. Süße, wohlbekannte Düfte. Düfte streifen ahnungsvoll das Land. Wie streift man denn ahnungsvoll? Veilchen kommen, sprühen schon, wollen balde kommen. Horch von fern ein leiser Hafenton. Hafenton. Frühling. Wer hat's gesagt? Ja, Frühling, du bist's. Ja, du bist's. Dich hab ich vernommen. Ein Frühling. Gedicht. Schaut doch mal, was für ein wunderschönes blaues Band. Blau! Frühlingsblau! Es ist ein ganz schön langes Frühlingsband. Mathilda, wo bist du denn? Frühling. Frühling! Pfeffi. Ja. Los. Ja. Frühling. Einmal richtig. Ein Gedicht. Von Eduard Mörike. Ja. Frühling lässt sein blaues Band wieder flattern durch die Lüfte. Süße, wohlbekannte Düfte streifen ahnungslos durchs Land. Ahnungslos? Entschuldigung. Veilchen blühen schon, wollen balde kommen. Hallo, ich bin ein Veilchen. Horch, ein feiner Hafenton. Pling. Dich hab ich vernommen. Ich hab's gehört. Ich hab's Frühling, gehört. Ja, du bist's. Jetzt ist es durcheinander. Jetzt ist es endlich durcheinander. Ja, genau. Genau. So. So, Frühling. Frühling. Das passt dann nie wieder rein. Wie soll denn dieses Tuch da reinpassen? Dieses Frühlingsband. Und überhaupt, der Frühling ist doch befreit. Und da, den müssen wir gar nicht wieder einpacken. Der soll bleiben, bis Mitte November am besten. Ha. Genau, lassen einfach hier den Frühling. Das ist eine gute Idee. So, schön streift er ahnungslos durchs Land. Bis später. Ich heiße Pfefferminze. Ich bin Mathilda. Ich bin Flitze.